Die Ausstellung Documenta, Politik und Kunst im Deutschen Historischen Museum verhandelt das Verhältnis von Politik und Kunst, und das Fallbeispiel, das wir gewählt haben, ist die berühmteste Ausstellung der Bundesrepublik, die Documenta, die 1955 gegründet wurde und die bis heute läuft. Und was uns interessiert hat, ist, wie die Documenta nicht nur eine Bühne für die Kunst geworden ist, sondern auch eine Bühne für die Politik. Dass es da eine enge Beziehung gibt, zeigt sich eigentlich von Anfang an. Zum einen an Kassel selbst. Kassel ist nicht davor berühmt gewesen für seine Kunst, aber Kassel liegt nach 1945 eben dann bald an der innerdeutschen Grenze, und das heißt, man verstand sich als ein Ort, der ausstrahlt in den Osten hinein und wo die Freiheit des Westens sozusagen in den Osten als Signal gesendet werden kann, und zwar als Signal durch die Kunst. Auf der einen Seite werden Sie in unserer Ausstellung viele alte Bekannte wieder treffen, was die Kunstwerke anbetrifft, Ikonen der bundesrepublikanischen Ausstellungsgeschichte. Aber das ist eben nicht alles, sondern was wir versuchen, ist die Geschichten, die hinter den Kulissen passieren, auch in diese Ausstellung mit hineinzubringen. Da haben wir aus den Archiven mitgebracht, wie es dazu gekommen ist, dass genau diese Kunstwerke ausgestellt worden sind und eben keine anderen. Wir gehen am Anfang der Ausstellung zurück in die Anfangsjahre der Documenta. Ein Name, der dabei unbedingt fallen muss, ist der Name von Arnold Bode. Arnold Bode gehört zu den Gründungsvätern der Documenta. Er ist selbst ein ausgebildeter Maler und Designer. Er ist SPD-Mitglied und verliert 1933 seine Anstellung durch die Nationalsozialisten. Er wird später in den Krieg eingezogen, kehrt zurück, und als er zurückkehrt, kommt er nach Kassel und baut dort die Werkakademie wieder mit auf. Als Kassel den Zuschlag erhält, in den 50er Jahren die Bundesgartenschau auszurichten, hat Bode zusammen mit anderen Kollegen die Idee, dass eben auf diesem Gelände auch Kunst ausgestellt werden soll. Tatsächlich kann man sagen, wenn es zwei herausragende Persönlichkeiten gibt, über die wir sprechen müssen, dann ist es auf der einen Seite Arnold Bode und auf der anderen Seite Werner Haftmann. Werner Haftmann, ein Kunsthistoriker, der damals auch schon sehr berühmt war, und Werner Haftmann ist auch später zum Leiter der Neuen Nationalgalerie in Berlin geworden. Was wir im Zuge unserer Recherchen herausgefunden haben, ist, dass Haftmann seine Biografie nur sehr bruchstückhaft überliefert hat. Es ist im Vorfeld der Ausstellung schon bekannt geworden, dass Werner Haftmann Mitglied der SA 1933 geworden ist. Er wurde dann 1937 auch Mitglied der NSDAP. Uns hat natürlich die Frage umgetrieben, was bedeutet das für Werner Haftmann als Gründungsvater der Documenta? Hat das einen Einfluss auf die Art und Weise, wie Kunst auf der Documenta gezeigt wird? Die Documenta ist berühmt geworden dafür, dass sie die Künstlerinnen und Künstler, die von den Nationalsozialisten verfolgt worden sind, rehabilitiert hat. Was nicht bekannt war, ist, dass gerade in dem Personenkreis, der an der Gründung und Durchführung der ersten Documenta beteiligt war, es einen ganz hohen Prozentsatz gab von Leuten, die auch schon im Nationalsozialismus Karriere gemacht haben. Was wir in dieser Ausstellung, glaube ich, sehr deutlich zeigen können, ist, welche Waffe die bildende Kunst eigentlich im Kalten Krieg geworden ist. Die bildende Kunst war ein Feld, in dem man vor allen Dingen die Gegensätze wahrgenommen hat. Auf der einen Seite eben die Bundesrepublik und die Abstraktion als Königsdisziplin der Kunst, auf der anderen Seite eben Ostdeutschland und der sozialistische Realismus. Und dazwischen gab es auch überhaupt keine Vermittlung und keinen Austausch. Also man hat sich nicht bemüht darum, Brücken zu bauen, sondern tatsächlich ging es darum, diese Gegensätze auszustellen und die Unvereinbarkeit dieser Gegensätze. Die Documenta ist im Westen immer wieder auf Protest und Kritik gestoßen. Auf Widerspruch ist auch immer gestoßen die Auswahlpolitik der Documenta, und ein Höhepunkt der Proteste dagegen findet 1987 auf der Documenta 8 statt. Und zwar lässt sich ein amerikanisches Künstlerinnenkollektiv etwas einfallen. Das sind die Guerilla Girls. Die Guerilla Girls verteilen auf der Documenta eine Visitenkarte. Diese kleine Visitenkarte, muss ich sagen, hat mich tatsächlich richtig verblüfft, weil diese Frage, die uns heute auch wahnsinnig interessiert, ist damals schon in den 80er Jahren formuliert worden. Unsere Ausstellung umfasst 4 Jahrzehnte. Wir gehen vom Jahr 1955 bis in das Jahr 1997. Im Jahr 1997 findet die Documenta 10 statt. Zum ersten Mal in der Geschichte kuratiert eine Frau diese Ausstellung. Es ist Catherine David, eine Französin. Und diese Ausstellung greift zum letzten Mal auf deutliche Weise den Ost-West-Konflikt auf. An der Documenta 10 nehmen viele Künstlerinnen und Künstler mit einer Ostbiografie teil. Gleichzeitig wird auch ein neues Themenfeld dort aufgemacht, nämlich der Nord-Süd-Konflikt, der die nächsten Documenta-Ausstellungen dann beschäftigen wird.